Ja, das ich glaube, ja, der Bodenzauber. Sind jetzt alle? Alle tot. Alle tot. Also, irgendwelche Münzen noch finden. Vielleicht so etwas wie die da oben. Ja. Oder Jetzt haben die wir mal eine da mit dem Schiff nach. Wir haben ganz links. Aha. Aha. Ganz gut. Ganz gut. Was ist passiert? Was? Okay. Kurz war das Geräusch zu hören, dass es irgendwie disconnected war. Okay. Gut. Es geht's hier und da. Keine Ahnung. Das ist das Erste, was ich höre. Okay, ich muss irgendwie das Land. Ah, jetzt. Goldschlüssel. Vielleicht mehr Gold. Noch ein goldener Schlüssel. Es fehlt, glaube ich, nur noch einer. Oh Gott. Warte. Stadt noch. Magie oder so. Wollen wir jetzt noch den vierten suchen? Jetzt gerade. Jetzt können wir schon kurz nach oben. Weil der gerade Zufall hier ist. Also zum Magie. Aha. Weißt du was? Sorry nochmal. Was ist das? Greift bei ununterbrochenem Angriff schneller an. Was wollte? Hä? Ich kann es jetzt doch. Habe ich es jetzt aus Versehen an? Oder habe ich es schon die ganze Zeit angegriffen? Moment. Was haben wir da? Schwerte bei einem Angriff ein kommt bei einem kleinen Eiszapfen. Haben wir das neu? Das hat gar nicht. Ja, dann haben wir das nicht bekommen. Ah. Keine Ahnung, wenn wir das bekommen haben. Und seit wann habe ich das schon immer ausgerüstet gehabt? Ja. Ah, ich habe gemeint, ich habe das nicht ausgerüstet gehabt. Okay. Ausweichen an und. Das ist langsam interessant, nein. Ja, ja, minus 100 Angriff. Eigentlich auch nicht schlecht. So, 18. Ja, da haben wir 6 Angriff plus. Das war ja nur die komische. Für mich als Heiler, also wenn ich jetzt für Angriffe heile, ist das für mich ja sehr praktisch. Wenn ich schnell angreifen kann. Ja. Bist du zufrieden jetzt? Ja, kann man mal. Ich hab gemeint, ich hatte Dings noch nicht ausgekriegt. Okay, wir sehen das keine Münze mehr. Ja, super. Was? Ja, die Ratte mit der Fernkampfangriff, aber genau vor seiner Nase. Ja, schau doch, kannst telefonieren. Es sind Range 5 X. Das war nicht erbärmlich. Hause telefonieren. Ah, irgendwie nett, aber irgendwie. Ja, also ja, die von der Werte her ist nicht schlecht. Werte sowieso, ja. Die Bombe könnte man auch fast bald nehmen. Die hast du doch, oder nicht? Nein, ich hab's nicht. Ja, das habe ich jetzt von Magie aufbessern. Und Kopfgeld einsacken. Achso, erstmal Kopfgeld, ja. Rüstung nochmal aufbessern. Und dann Kazul vielleicht, oder? Nein, ich würde eher für Also- die Schusswaffen verbessern. Ah ja, also ja. Ah, ja. Das war also doch der dort. Ah ja, gehört. Das ist immer so dasselbe Ding. Das will ich nicht. Magische Milch. Ah, ich wünsche, ich hätte eine magische Miesmuschel. Hey, Albius. Und auf der letzten. Dann was ist jetzt noch einer? Was ist das noch einer? Katsura. Ah, dicke Milch, gut. Komm mal. Hä? Ich Was hab dich schon was ist denn? Ich hab dich gesehen. Hä? Das war anscheinend einfach ein Easter Egg. Vielleicht. Der letzte ist natürlich der Piratenkönig. Ja, was das soll Pirat? Ja, der Piratenkönig, das ist der letzte. Ja. Okay. 666.666. Klar, kann immer noch schwieriger sein, weil es so 1:1 ist. Der andere ist jetzt. Okay, der andere ist auch schwierig gewesen eigentlich. No. Aber die sind halt auf dem Wasser und jetzt mit dem, weil er jetzt auch noch tot rumgelegen ist und trotzdem Aufmerksamkeit auf sich gezogen hat. Vielleicht ein bisschen einfacher gewesen. Ja, was ich frage mich gerade, wie Wasser zu quatschen? Du bist ja immer noch hier. Ah, das ist deine Stimme, Entschuldigung. Du bist ja immer noch hier. Bisher lag die statistische Chance auf einen Stammkunden bei 0,01%. Das ändert alles. Ah, ich hätte da eine Frage. Bist du vielleicht mit Kit Kat verwandt? Die Chance, dass du mir diese Frage früher oder später stellst, lag bei 100%. Und ja, Kit ist meine weitaus berühmtere große Schwester. Moment. Ich werd verrückt, dann trittst du aus in die Katzenstapfen deiner Schwester? Yeah. Hey, ich bin auch ein hervorragenden Schmied, okay? Auf jeden Fall. Verzeihung, so spricht man nicht mit einem Kunden. Wie dem auch sei, lass mich wissen, wenn du etwas verbessern möchtest. Macht das wirklich Sinn da mit der großen Schwester? Ja, ich bin jetzt wirklich davon ausgegangen, dass es halt wirklich ein Sohn ist oder so, aber vielleicht ist genau das ja der Joke daran, dass man davon ausgeht, dass es noch irgendetwas damit zu tun hat. Weil irgendwie eben in der Trailer habe ich da irgendwie meint, ich noch etwas gesehen, wo vielleicht noch. Also mal, was habe ich jetzt? Ist Ja. das Tolltatz oder was anderes? Ja, mittlerweile müsste ich jetzt, warte mal, Level 14, jetzt müsste ich ja mittlerweile fast den, ne? Und da hat sich jetzt recht gut selber schon aufgebessert mit dem Turm. Aber, warte mal, das ist so ein Maschinengewehr gewesen, oder? Maschinengewehr mit jeder Menge Schuss. Also, warte, lass mich das schnell testen. Ob ich es geil finde. Okay, bitteschön. Bevor wir irgendwas Falsches mal bessere. Hä? War ich jetzt falsch? Ja, du hast die flinke Flinte mit dem Superschuss am Schluss. Das ist das mit dem Yaoshin-Gewehr. Ah, ja. Nein, das hat sich ja mittlerweile. Nein, das. Das würde ich bei dem. Maschinengewehr mal schauen. Das war, wie es hochgeladen ist. Wow. 12 Uhr mittags. Warte, ich muss noch ein paar Ein. Schritte zurück machen. Nein. 10! Umdrehen! Wo Schussraum da ist, aber eben das Nachladen dauert länger. Ja. Nein, ich glaube, ich bleib bei meiner. Ich halte die von Anfang an irgendwie. Mich dran gewöhnt. War eigentlich bis jetzt gut. Aber wenn man die ein bisschen mehr aufbessern muss im Ganzen. Aber es kommt jetzt drauf an, was natürlich die letzte Flinte neu ist, aber es kann auch sein, dass das gut gemacht ist. So. Wir nehmen noch. Die Rüstung musst du eben noch sagen, welche du verbessern möchtest. Ja, ich glaube, man kann auch. Was habe ich jetzt da gehabt? Also jetzt habe ich ja eh Goldrüstung gehabt, die muss man ja nicht verbessern, aber prophylaktisch schon mal irgendeine andere Rüstung verbessern, die ich sonst. Was habe ich sonst angehabt? Ich glaub, das eine Indianergewand oder was es ist. Machen wir beim nächsten Mal. Warte mal, aber wir können gleich schnell schauen. Das da vielleicht. Ja, wegen dem Feuerschaden. Hast ein bisschen mehr Lebensenergie, mehr Verteidigung Ich glaube, am gescheitsten gewesen. Oder Angriff. Erhöht die. Warte, was? Ah nein, das ist schon nur Waffenmunition um eins, das interessiert keinen. Waffenschaden. Waffenschaden. Ja, okay, Waffenschaden ist. Ja, okay, ich habe jetzt aber auch ein für Schwert, also. Was macht jetzt? Kommt aufs Gleiche, oder? Ja, eben, das weiß 15%. ich jetzt konkret gar nicht. Außer da ist halt mit dem Fernkampfschuss noch, was sich vielleicht erhöht. Das ist zwar mit Wasserregeneration ist zwar nicht so toll, aber dafür ist mehr Angriff und mehr Magie und mehr Lebensenergie. Im Das ist ja Ganzen auch nicht zu sagen, beachten. könnte man vielleicht auch halt. Ja, vielleicht hast du gar nicht so unrecht mit der Rüstung. Geht mega Boost hast halt. Was mal zwei. Ja, das ist sehr viel Energie, du hast sehr viel Angriff. Und da ist jetzt. Du hast noch ein bisschen Lebensenergie, Verteidigung und Feuerschaden. Okay, das ist jetzt schon Level 51, oder? 51, Ja. Das wird sich sogar noch wahrscheinlich sogar selber hochleveln, wenn wir noch die anderen Meerjungfrauen finden. Ja. Ja, wenn es nicht. Ja, jetzt mal Gold und ja, doch. Ja, dann, ja. Kann man es gerade, also kann man meine Rüstung eigentlich auslassen. Nehme ich am Schluss irgendwie eins die. Oh, was hast du jetzt zu quatschen? Dürfte ich euch vielleicht um eure Hilfe bitten? Ja! Hast du noch mehr Voodoo-Puppen verloren? Psst. Nee, ich bin auf der Suche nach einem bestimmten Buch. Habt ihr vielleicht vom Nö. Necromionicorn gehört? Nö. Angelika mal mit diesem Buch Seele aus dem Felgefeuer zurückbringen. Bitte, mein Mentor. Er braucht meine Hilfe. Da wäre ich mir nicht so sicher. Das Felgefeuer sollte man nicht auf die leichte Schulter nehmen, glaub mir. Psst. Ich weiß, aber das ist etwas anderes. Bitte denkt einfach darüber nach, okay? Also ich hab mir gehört, ich glaube keine Rasenmäher draussen oder etwas nicht zu fest in der Aufnahme. Aber Also ich höre nichts. Ich kann es nicht glauben. Ihr habt es gefunden. Es tut mir leid. Hey, aber wir werden es dir nicht geben. Psst. Aber warum? Den Preis, den du dafür bezahlen müsstest, wäre zu hoch. Glaub mir. Ich habe einmal etwas Ähnliches versucht. Sieh mich an, ja. Was ist das denn, mein Tor? Nein. Nein. Ihr versteht nicht. Mein Mentor war ein Magier namens Miaugus. Und Miaugus, er war der Einzige, der mir geholfen hat, als sonst niemand für mich da war. Aber eines Tages ist er einfach alleine losgezogen und hat sich in all die Magiekristall verwandelt. Moment mal. Du meinst dieselben Magiekristalle, die wir verwendet haben? Ei. Und niemand weiß, wie er das getan hat. Deshalb bin ich nach dem Mauritius gekommen und habe diesen Laden eröffnet. Ich wollte alle Magiekristalle sammeln, um ihn wieder zusammenzusetzen. Beim Schnurrbart des Propheten. Ja, es ergibt alles einen Sinn. Wirklich? Aber hast du schon mal daran gedacht, dass mir der Miaugus genau das wollte? Ich weiß nur, dass er bestimmt nicht wollen würde, dass du dunkle Magie wirkst. Ei, das stimmt. Bonnie, wir entscheiden, welche Art von Magier wir werden. Das hat Miaugus immer gesagt. Er würde nicht wollen, dass ich mich aus seinetwegen verliere. Der alte Dummkopf. Danke dafür, dass ich danke euch beiden. Aber ich werde weiterhin Magierkristalle sammeln. Der Miaugus hätte bestimmt nichts dagegen. Ja, also kriegen wir seinen Rabatt. Psst. Die magische Kugel sagt nein. No. Aber ich kann euch dafür einen neuen Zauber beibringen. Die Pfotenstärke. Alle 10 Zauber erlernt. Was erhöht für kurze Zeit jeglichen. Ah, ist das wieder das Knurren-Dings da? Ja, also theoretisch für den Turm unten dran, das ist gar nicht so schlecht. Ja, vielleicht halt Stelle. Sorry. Ja. Anstelle von irgendeinem anderen Zauber. Also zum Beispiel jetzt ich anstelle vom Schutzschildzauber könnte ich den wirken. Ja, oder also der eine Eiszauber würde ich wegnehmen, dann würde ich vielleicht den Schutzzauber nehmen und du nimmst den anderen oder so umgekehrt. Danke, dass ihr mich davor etwas bewahrt habt, das ich vielleicht irgendwann bereut hätte. Der magische Knochen wird euch beiden immer offen stehen. Die Bonnie, die Magierin Questreihe abgeschlossen. Ah, okay. Ja. Okay, was machen wir jetzt? Feuerprisma wolltest du ja? Ja. Der muss als Berserker-Dings muss man ja fast mal, naja, testen, ne? Weil das weiß ich, also wie lange hat. Ja. Steht irgendetwas drauf? Ja, der Rand 4 muss nicht unbedingt sehen. Und eben, den nehme ich eher weg. Dann kann ich einfach das Schild nehmen oder das da. Weil ich mag den, ich finde den jetzt nicht super. Oh. Und das sowieso. Du kannst Ja, finde ich, ja, der find ich klasse, weil er eben Ne. das Gegner verlangsamt. Ja. Ja, ich kann jetzt selber nicht nutzen, also meins ist nicht wirklich genutzt. Und was ist jetzt mit dem neuen? Und der verbessert 35%. Stuhl nehmen und dann nehme ich das Schild und dafür nehme ich das Eisen weg, oder? Ja, vielleicht nehme ich jetzt das Schild weg und nehme ich das dafür den hier. Und das ist wirklich nicht das. Der habe ich jetzt auch nicht super gefunden. Aber kannst du nicht probieren. Das ist ja das Schild. Aha. Ja, das ist Schild, das ist jetzt zum Verwachsen. Außerdem kannst du den jetzt ausrüsten. Wir sind schon bald Level 70 Watzke. Das geht ja ratzfatz jetzt plötzlich, hä? Ach Mensch, Weiber. Ja. Was soll ich mir anziehen heute? Ah, nö. Nein. Nein. Nein, warte. Mein Name ist Metal. Double O Metal. Für die Lizenz zum Abrocken. Ist das Robin Hood oder was? Gar nicht schlecht. Na, machen wir sowas. Okay. Bist du fertig? Nee. Wie das aussieht. Sieht aber. Da möchte ich uns jetzt die Insel unten links noch anschauen. Ja. Da, wo wir schon drauf waren, um eben wieder die Post zu bringen. Hoch. Ah, das ist eine echte Münze gewesen, okay. Aber dann noch. Also jetzt wegen der Goldmünze, meinst du? Also Goldschlüssel. Ja. Also, Es gibt noch einen Goldschlüssel, okay. Aha. Nein, Scheiße. Nee. Nicht, nein. Ja, das machen wir jetzt. Ob das von mir ist? Das wartet dann noch lang. Okay, warte. Bleib mal unten. Nein, Fischi. Aber nicht aua, Fisch aua. Angreif, Batzki. Geht automatisch wieder zurück. Ja, von 2 Stunden. Ja, wieder, der geht ja automatisch zurück, das brauchen wir eh wieder. Ja, das ist, ne? Korrekt. Nein, jetzt lass die Fische in Ruhe. So. Perfekt. So. Der Geisterkatzenfisch haben wir versenkt. Und da hinten sehe ich ein großes Schiff zum Versenken. Ja, ist auch ein Stück Papier. Heute waren wir angeln. Papa hat mir was Neues beigebracht. Ich muss besser werden. Ob es sich dabei um einen alten Grieskram handelt? Tolle Arbeit, jedenfalls. Wir haben noch einen gefangen, Kumpel. Sehen wir noch weiter nach dem Rest der pelzigen Vier, ja? Yay. Der Fischerkatzenhut, das verbessert. Toll. Aber kann man den so unendlich abfangen, oder? Ich glaube, ja. 67. Weiß. Also, erkunden die Insel zuerst und machen wir Schiffe versenken. Schiffe versenken. So, da rein. Hehe. Okay, mit der eigenen Magie. Das war jetzt auch ein Lag bei mir. Ja. Ah. Beim nächsten Mal, scheiße, ich bin da tatsächlich reingedonnert. Gleich ist der down. Aber das hat der Piratenkönigsschiff versenkt. Da hat es sich gefreut. Wird uns auf die Schulter klopfen. Oh. Jetzt mit RT sogar noch. Durch der Um verfluchte Kugel aufzubauen, die die Verteidigung reduziert. Test und vielleicht nur die zwei nehmen und Ah, es ist offen. Das mussten wir eh machen. Geil. Beim Schnurrbart des Propheten, wir haben es tatsächlich geschafft. Wir haben gerade das Flaggschiff des Piratenkönigs versenkt. Niemand legt sich mit unserer Crew an. Juhu. Oh, doch, oh, noch nicht 70. Ganz knapp. Also, warte mal schnell. So. Was halte ich vor dem? RT. Bloß noch. Ja. 70, yeah. Ah, irgendwo Speicher vielleicht noch. Könnte schon nicht schlecht kommen. Müssen aber die Kapsule ausprobieren. Und ich bin zwar schon auch Fan gewesen vom zweiten, bis halt gerade auf den Näherkampf aus. Das war schon auch schon mal telefoniert. Ja, der Ritterhut schon wieder. Ich bin aber nach wie vor der Meinung, nicht der Meinung, dass es ein Ritterhut ist. Ja. So knappe vielleicht. Oh, Sturmeitel. Ah. Auch wieder auf Wasser, okay. Aber wieder ganz viele Punkte und alles. Drei Beute her. Naja. Ja. So. Alle versteckten Gegenstände gefunden. Oh, toll. Das heißt, also, es müssen nur die offensichtlichen finden. Ja. Oh, das sind jetzt mehr Sphären. Magiesphären. Also ist interessant hier jetzt die Magieverbesserung. Etwas der Steinhaufen hier links sieht auch mysteriös aus. Ja. Ist stark. Werde. Au! Münze, Schafatzki Münze, der letzte Schlüssel. Hinterher! Okay, man muss eine gewisse Zeit lang verfolgen. Ja. Woran erkennt man das denn? Nein. Jetzt bitte. Das ist doch hoffentlich jetzt der letzte, hä? Vielleicht. Nein, was? Ah, das ist schon. Ich schätze, hättest du noch zwei. Ne? Ja, zwei Schätze, wir wissen aber nicht, wo. Die Insel ist ja auch nicht so groß. Ja. Was ist das? Drachenbuch. Und in der Höhle zählt ja nicht neben mir dazu. Muss ja außerhalb. Muss aber doch signalisieren, wenn wir das antreffen, oder nicht? Ja. Da wird es gekallt. Da beim Kreuz auch nichts. Ah. Warte, nachdem wir da jetzt die Dings aktiviert hat, ob das eher, ne? Reini und Reinhard! Wie zum seid ihr zwei hierher gekommen? Wisst ihr überhaupt, wo ihr seid? Das ist das Versteck des Piratenkönigs, ihr Fellknäuel. Jedenfalls, jetzt verstehe ich, das heißt Piratenruh, aber das H haben sie anscheinend ein bisschen abgetrennt. Piratenkodex 31 besagt, dass alle Piraten dorthin dürfen, wohin sie wollen. Also Pech gehabt. Hilfe. Was? Nur das Headset hat verloren. Okay. Was? Wer liest heutzutage noch den Piratenkodex? Wie auch immer, der Boss wird sauer sein, dass ihr sein Flaggschiff versenkt habt. Hä? Kommt also ja nicht näher, sonst werdet ihr das bereuen. Quiek, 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 quiek. Creature. Ja, ich weiß, dass der Piratenkönig ganz in der Nähe ist. Bist du dir da sicher, Kumpel? Nö. Ich will go. Zeig mir sein Versteck. Ja, was ist das für ein Ort? Moment, ist das der Piratenkönig? Reach! Kommt dem Boss nicht näher. Ach, sei. Schon gut, Reini. Wir dürfen nicht so unhöflich zu unseren Gästen sein. Aber was du? Macht euch auf und sucht mir den Nordstern, ja? Ich kümmere mich darum. Okay, aber der Boss geschieht nichts, sonst werdet ihr es bereuen. Also dann. So sehen wir uns wieder, Mitglied der Suchenden. Aber ich habe irgendwie das Gefühl, er hätte ich ganz lieb. Für jemanden, der so klein ist, bist du ganz schön zäh. Ja, Katzen haben neun Leben, weißt du das nicht? Ja, das weiß ich sogar sehr gut, weil ich bin eine Katze. Der Nordsternschatz wird bald mir gehören. Ich bin so nah dran. Nicht ohne Mitglied der Suchenden oder ein Sternenrune. Ah, ihr kennt die Geschichten doch bestimmt. Die Suchenden haben den Nordstern versteckt, damit niemand seine Macht teilen konnte. Und nur einer von ihnen kann ihn wiederfinden. Aber das ist jetzt egal. Wie überrascht ich war, als das einzige übrige Mitglied des Suchenden an meinem Mauseloch aufgetaucht ist. Ja. Komm, ich zeige euch etwas. Will ich das sehen? Natürlich. Ein kleiner Mäuse. Hatschu. Ja. Ihr müsst euch fragen, was das hier für ein Ort ist. Während der Drachenkriegen ist hier ein großer Drachenlord verstorben. Aber seine Seele war zu miauchtig, um einfach zu verschwinden. Und so wurde dieses Reich erschaffen. Nicht lebendig, nicht tot. Sie nannten diesen Drachen der Unsterbliche. Mein Crew ist auch der Suche zum Opfer gefallen. Wir sind auf der Suche nach einer Heilung auf diese Insel gekommen. Ja, Paui, was wolltest du sagen? Ich sagte nicht Suche, sondern Seuche. Was, Seuche? Obela. Paui, was ist Seuche? Aber wir fanden nichts als den Tod. Der Unsterbliche hat mich vor die Wahl gestellt und meine Crew vor der Seuche zu bewahren. Ja, macht Sinn. Sollte ich all ihr Gift abbekommen und in alle Ewigkeit leiden. Ich werde mich jederzeit wieder dafür entscheiden. Nur der Nordstern kann mich vor diesem Fluch erlösen. Kann ich auch. Darum muss ich ihn haben. Das tut mir leid, aber wir brauchen den Nordsternschatz auch. Ah, natürlich tut ihr das. Dann tut es mir leid. Aber Suchende müssen nicht lebendig sein, um ihren Zweck zu erfüllen. Oh, Hilfe! Der Was ist die erste Phase? Also, es ist egal. Oder war das nur so ein... Den Piratenkönig, der Anführer der Piraten besiegt. War Erfolg. Was ist ein Waschlappen? Wo ist der Haken? Aus seiner Hand? Verzögert die kalte Umklammerung des Todes. Aha. Verflixt. Piratenkodex Nummer 3. Ein Pirat sollte immer wissen, wann er geschlagen ist. Aber du hast den wichtigsten Kodex von allen vergessen. Piraten haben ihre eigenen Regeln. Und anders als ihr bin ich eine Pirate. Das war nur ein Vorgeschmack. Drachenknochen. Der Knochen eines Drachenlords. Humpel, haben wir gerade den Piratenkönig besiegt? Du weißt, was das bedeutet, ja? Der Piratenkönig ist sehr damit beschäftigt, in Selbstmitleid zu versinken. Also gibt es eine Crew weniger, die im Moment nach Nordsternschatz sucht. Das waren alle. Also irgendwie macht mir das Ganze keinen Sinn. Ah, da ist der Haken. Ja. Immer noch eine Kiste zu wenig. Ja, warst nicht da hinterm Berg.